Podcast bei Hamid TaylorMade. Los geht's! Willkommen bei Podcast bei Hamid. Ich bin heute hier in Dortmund. Und wen hole ich wohl in Dortmund ab? Was denkt ihr? Ich bin exakt eine halbe Stunde zu spät. Da schreibt er mir, soll ich kommen? Ich sage, nein, noch nicht, weil es soll eine Überraschung werden für euch. Und jetzt höre ich gerade, er hat noch ein Gespräch reinbekommen, ich soll warten. Ey, das ist so lieb von dir. Mega. Guck mal, jetzt ist es auch viel cooler zu warten. Wir warten einfach, okay? Ich habe meine Massagesitze, alles entspannt. Ciao. Ein Espresso. To go. Moin! Schönen guten Tag! Alles fit? Ja. Das Auto kenne ich sogar. Ich weiß. Okay, was ein sehr geiles Detail ist, das Panerei. Das finde ich mega krass. Das fällt auch echt ins Auge, obwohl es so klein ist. Ja, genau. Ich wäre auch eigentlich pünktlich, wenn in Dortmund nicht so richtig Rush Hour wäre. Eine Ampel da vorne hat uns gekillt. Bei Metro. Da standen wir alleine, ich glaube 12 Minuten. Das weiß man, nachdem man einmal drin stand, weiß man, dass man aus der Seite, von der Seite nicht reinkommt. Ich bin ja nach Google Maps gefahren und das hat er mir so gezeigt. Die Ampel ist ganz, ganz schlimm. Die ist nur gut, wenn du ein Elektroauto fährst. Ja. Weil die ist nämlich aufgefallen, die rechte Spur ist nämlich leer. Ach so, okay. Und das ist nämlich die Elektrospur, dann kannst du durchfahren. Aber diese Spur ist wirklich eine der Gründe, die dir jedes Mal zeigt, wenn du in einem Verbrenner sitzt. Ja. Scheiße. Aber es ist auch wirklich so eine Zweiklassengesellschaft. Weißt du? So, genau, dann siehst du auch diesen Tesla-Fahrer, der da einfach so komplett grinsen. Meinst du, in 10 Jahren wird sich das ändern? Dass die Elektrofahrer warten müssen, weil es so viele Elektroautos gibt und die Verbrenner einfach sich da Schrott lachen? Ich denke, dass natürlich wird in 10 Jahren das Verhältnis anders sein. Ne? Ja. Auf jeden Fall. Aber diese riesengroße Angst, kein Verbrenner, sehe ich sehr unrealistisch. Warum? Wenn ich jetzt schaue, sehe ich ja jetzt 2023 immer noch viele Autos aus 2013. Ja. So. Das ist ja dann nicht, dass die alle explodieren, die Verbrennerautos, und einfach mal verschwinden. Ne? Also das ist einfach... Klar. Ich glaube, dass schon deutlich mehr Elektrofahrzeuge kommen. Ich sehe keine Problematik mit der Infrastruktur und dem Laden. Okay. Das sehe ich nicht. Das wird auf jeden Fall funktionieren. Ich bin mal so grob deine Reichweite durchgegangen und habe so mal, was ich nur, die gängigsten Seiten, war ich schon knapp bei 4,5 Millionen Followern. YouTube, Instagram. Instagram hast ja zwei, einmal Jean-Pierre Krämer und einmal JP Performance. Ja, insgesamt sind das ohne Ende, ne? Also mit der Big Boost Burger und Fast Genau, da sind wir über 5 Millionen. Ja. Locker. Ja, du sitzt da und sagst, ja, weißt du, was das bedeutet? Das bedeutet Einwohnerzahl von Costa Rica, Alter. Den hast du auswendig gelernt. Ja, aber das ist doch krass, oder? Das ist doch krass. Auf jeden Fall. Aber was man dann auch sehen muss, ist, dass das natürlich auch viel doppelt. Ne? Okay. Also jemand, der JP Performance folgt auch Jean-Pierre Krämer. Okay. Weil viele Agenturen, weil das ist ja in der heutigen Welt so, dass, ja, aber der hat so und so viel Follower addiert. Ja. Dann sage ich, das ist Quatsch. Du kannst die höchste Zahl nehmen und das ist sie. Okay, verstehe. Weil ich glaube, es gibt kaum welche, die zum Beispiel nur Rotiform folgen und sagen, nee, JP Performance nicht. Okay. Das wird passieren, aber das ist eine ganz, ganz geringe Zahl. Okay. Und für mich ist das wenn man so redet, wenn man das so bewertend sagt, ist dann wirklich die View-Zahl, da haben wir schon mal drüber gesprochen. So, ja, genau. Das Einzige, was wirklich in dieser Medienwelt zählt, ist, wie viele Leute das schauen. Ja, genau. Nur genau. Du machst ja jeden Tag ein Video. Ja. Du bist der Mann schlechthin, was Autos betrifft. Ich habe zum ersten Mal deinen Beitrag gesehen. Da muss ich sagen, das war Heiligabend. Da war ich total genervt. Meine Frau hat nur gesagt, Hamid, geh eine Stunde weg und komm nach einer Stunde wieder. Da habe ich mich hingelegt und habe zum ersten Mal damals Sport 1 durchgesetzt. Auf einmal kam das. Da kam auf einmal JP. Da hast du dir einen Porsche 993 angeschaut. Fernsehbeitrag war das. Fernsehbeitrag noch, genau. Da hast du dir einen 993 angeschaut. Ja, in Düsseldorf, in Köln. Kann sein, das weiß ich. Evil. Ja, und da hast du diesen 993 so beschrieben, wo ich gefühlt neben dir stand und einfach dachte, Alter, das ist ja unglaublich, wie heftig dieser Typ visualisieren kann durch weißt du, das ist eine Kunst. Kam das so automatisch? Hast du es gelernt? Hast du es geübt oder was? Ich habe nichts von dem, was ich hier mache, gelernt, bevor ich es angefangen habe. Ich denke, während man es tut, ist immer so ein lernender Prozess dabei, weil man sich ja auch formt und auch verändert.
Und Lernen ist ja auch ein Teil der Veränderung. Okay. Sonst wäre es ja auch, sonst müsstest du es ja nicht lernen, sondern dann wäre es naturell aus dir heraus. Ja. Das heißt, es ist so ein ständiges Morphen von Dingen. Aber ich denke, aufgrund vieler Thematiken, die ich auch so habe, muss ich für mich, um mich zu befriedigen, muss ich alles sehr visualisieren und sehr bildlich erklären. Und Okay. wenn du das, glaube ich, viel machst und auch viel Liebe dazu hast, worüber du redest, willst du das Bild so klar wie möglich dem anderen gegenüber zeichnen und vor allen Dingen auch so zeichnen, dass die Person, die keine Begeisterung hat, während es hört, dass sie sagt, das ist jetzt nicht so ganz mein Ding, aber ich verstehe, was er meint. Ja, genau. Ne? Genau, Weil es gibt Leute, genau. die wollen unbedingt gerne ein Bild malen, was nur sie sehen. Wie kam es damals, dass du bei Sport 1, dass ihr dann kamen die auf euch zu oder habt ihr euch irgendwo beworben oder wie Die war's? kamen auf mich zu. Okay. Ich hatte so einen Beitrag gemacht bei Grip. Okay. Ja. Also warst du beim ersten Ja. Mal warst du bei Grip? Ja, mit Helge. Ach geil. Das geil. war das erste Mal, dass ich im Fernsehen war. Das wusste ich gar Und nicht. da war ich relativ frech, Ja. weil ich sehr anti dem Ganzen so gegenüber war. Und einfach gesagt, komm, drauf geschissen jetzt hier. Ne? Anti gegen was? Anti so mit Fernsehen und was wollen die jetzt hier von mir und die wollen ein schnelles Auto und Typen, ja komm, dann fahr ich jetzt hin, drauf kackt. Und viele Menschen sind ja sehr devot, wenn die so eine Kamera sehen und das Ja, ganze genau. Thema. Und Genau, das ist genau. bei mir jetzt nicht so der Fall. Okay. War es von Anfang an nicht? Nein, von der ersten Sekunde an war das, es war schlimmer früher. Okay. Ich habe jetzt verstanden, dass ich das nicht immer so durchziehen kann. Und dann hatte ich einen Anruf bekommen von Thomas Pospich. Ah, geil, den kenne ich ja auch. Geil. Liebe Grüße an der Stelle zu Thomas. Ja, genau. Genau. Und man muss auch wirklich sagen, dass Thomas Pospich zu den Menschen in Deutschland gehört, der auf jeden Fall das automobile Fernsehen Absolut. gemalt hat. Weil technisch gesehen hat er ja auch das JP-Performance-Thema überhaupt erst ins Bild gerückt. Weil ich muss ganz klar sagen, ohne das gäbe es auch kein YouTube. Ne? Okay. Also nicht in dem Maße. Vielleicht schon, vielleicht, ich weiß es nicht. Ne? Da gibt es verschiedenste Ideen. So. Dann habe ich einen Anruf bekommen, ob ich Interesse hätte an einer eigenen Fernsehsendung. Okay. Und natürlich sagte ich, nein. Na? Das habe ich auch in einem ziemlich langen Zeitraum gesagt. Und weil ich es auch wirklich nicht wollte. Okay. Und ich muss auch im Nachhinein jetzt wirklich ganz klar sagen, und ich glaube, das ist für Leute außenstehend immer noch schwer nachvollziehbar. Ich glaube, die mich viel verfolgen, können das nachvollziehen, dass ich wirklich da gar nicht so heiß drauf bin. Aha. Und jetzt zwar in dieser Rolle bin und auch nicht so einfach rauskomme. Und das verstehe ich auch und das mache ich auch so weiter. Aber ich hätte beim Nein bleiben sollen. Okay. Warum? Weil ich eigentlich lieber gerne mich um mich gekümmert hätte und ein normaler Dude gewesen wäre. Ich hätte natürlich viele andere finanzielle Möglichkeiten, so wie ich sie heutzutage habe, absolut nicht gehabt. Das ist mir glasklar. Aber ich kann auch sagen, die bringen dir, wenn die wirklich in Hülle und Fülle da sind, bringen sie dir gar nichts. Okay, verstehe. Also Geld, habe ich für mich rausgefunden, ist jetzt, kann ich nicht darauf verzichten, weil einfach der Apparat so groß ist. Das heißt, ich muss Geld verdienen, damit ich diese 70 Mitarbeiter, damit ich all diese Sachen am Leben halten kann. Aber wenn du von vornherein ein regular Dude bist und ich habe meinen Job und ich kann das, was ich mache, dann wäre ich, glaube ich, unterm Strich, Glücklich. ja, unterm Strich von Grund auf jeden Fall ein zufriedenerer Typ. Okay. Du gehst ja auch sehr offen mit deiner Thematik um, was deine mentale Gesundheit betrifft und so weiter. Manchmal schaue ich mir das an und dann will ich dir schreiben und dann sage ich, nein, das will er ja gar nicht. Genau, exakt. Ich hatte jetzt 3 Wochen echt eine super gute Phase. Mir geht auch heute wieder gut und da bin ich auch sehr froh drum. Und es geht auch oft um die Manipulation um sich selbst. Ja, verstehe. Ne, wie du den ersten Moment das Tageslicht siehst, lässt du zu kacke zu sein? Oder sagst du, nee, das kriege ich hin und dann kriegst du auch diese Kurve nach oben und dann wird der Tag auch besser. Okay. Aber gestern war so einer der ersten Tage nach 3 Wochen oder so, wo ich so aus mir heraus wirklich nicht es geschafft habe, hochzukommen. Und Hast du da irgendwelche Werkzeuge, die du dann sozusagen innerlich einsetzt, um dich wieder hoch zu pushen? Auf jeden Fall. Ich setze mich wirklich ganz in Ruhe hin und versuche wirklich reflektiert die Situation echt wahrzunehmen. Ne? Okay, also verstehe. echt. Nicht jetzt nicht unbedingt einen Live-Ticker zu machen, so, ne? Da Baum, da dies, sondern wirklich ein bisschen zurückgehen, okay, das ist mein Leben, das mache ich gerade und das ist die Situation. Und dafür brauchst du dann nicht unbedingt
das, was du sagst, sondern du merkst, dass all diese Sätze besänftigen dich. Ne? Du merkst so, okay, shit. Ist doch okay, ist doch ruhig. Und dann komme ich runter und dann... Hast du denn Angst oder was hast du? Ja, da? sehr. Okay. Ich habe jeden Tag Angst. Hast du Angst zu versagen? Oder? Nee, ich habe kontinuierlich Angst. Ich habe Angst vor den simpelsten Dingen. Und ich weiß, dass es auch sehr widersprüchlich ist für viele Leute. Weil man denkt, der ist so gut drauf und hier und da. Ich bin wirklich gut drauf, wenn es ein kontrolliertes Environment ist. So, ne? Verstehe. Zum Beispiel mit meinen Kamerajungs in der Firma habe ich keine Angst. Okay. In keiner Millisekunde. Ich genieße das. Wenn ich mich in einem Bereich bewege, in der Firma und ich sage Hallo und die Leute sind lieb, habe ich keine Angst. Okay. Gehe ich in so einen Supermarkt rein oder verschiedene andere Situationen ganz alleine, nicht gut. Kannst du sagen, da kann ich mich mit meinem besten Kumpel hinsetzen und Ja, doch. einfach was essen und ich habe meine Ruhe? Oder wirst du ständig angesprochen? Nein, ständig. Aber das fühlst du dich dann beobachtet? Hast du Ja, davor ich werde Angst? beobachtet, kontinuierlich. Ja. Ich werde kontinuierlich beobachtet. Ja. Und bei allem, was ich tue. Und da gab es auch Phasen, wo das einen sehr krass so stört. Aber ich muss sagen, dass guck mal, das ist jetzt 15 Jahre. Ja. Ich kann mittlerweile beobachtet werden, registriere, ich werde beobachtet, aber es berührt mich nicht mehr. Und die stehen manchmal wirklich 2 Meter neben mir. Ja. Ich habe mich nicht begrüßt, kein Hallo gesagt. Ja. Und eine fremde Person filmt dich. Und das nicht auf einer Veranstaltung, sondern im Supermarkt. Ja. Und das kann ich mittlerweile auch normal mitmachen, Okay. because that's fucking life. Okay. Weil du hast ja auch eine Vorbildsfunktion. Es sind ja auch viele Jugendliche, die dich begleiten, komplett und so weiter. Da muss natürlich, es wäre jetzt natürlich blöd, wenn man JP sieht, wie er sich eine Stange Zigaretten kauft. Dieses Vorbildthema ab einer gewissen Größe und auch Reichweite und auch Wichtigkeit, weil ich sehr viele Menschen kommen zu mir mit extremen Thematiken, wo ich denen geholfen habe, ohne dass ich es wusste. Okay. Umso mehr du das hörst über die Jahre, und da sind ganz schlimme Sachen bei. Okay. Ich habe Jugendliche begleitet in den Tod und wenn so ein Mensch da liegt und kurz davor ist, auch die Welt zu verlassen und dir dann wirklich widerspiegelt, wie wichtig ich war in der Zeit seiner Krankheit oder auf diesem Weg und er sich wirklich wünscht, dass ich dabei bin, dann ist das echt. Weil ich glaube, in dieser Phase gibt es kein, den finde ich cool, irgendwie erzähle ich jetzt irgendeine Scheiße, damit er kommt. Ja, genau. Und das ist schon ziemlich Genau. Und wenn du solche Sachen öfter erlebst oder du siehst Menschen, die dich komplett tätowiert haben, dein Gesicht, Wahnsinn. dann, und das kommt nicht einmal vor, sondern in Menge, dann entwickelst du ein Gefühl, okay, vielleicht muss ich mich ändern. Und das nicht, weil ich mir vorgenommen habe morgens, hey, ich möchte wichtig werden für die, sondern das ist einfach, was du tust. Und ich glaube, irgendwann verstehst du, okay, scheint, dass du dich ändern musst, um dem gerecht zu werden, was du gestartet hast. Verstehe. Viele Außenstehende, die auch dann deine Videos sich anschauen und auch, wo du auch offen und ehrlich über deine Problematiken, wenn ich das so nennen darf, sprichst, sagen sie, ja gut, aber was will er denn? Weißt du, wo wir hinfahren? Ich habe alles hier im Blick. Wir fahren an was sehr Wichtigem gleich vorbei, da können wir gleich mal abbiegen. Ah, cool. Sag mir Bescheid. Diese Ampel, Ja. dieser Bahnsteig, Ja. ist relativ wichtig. Okay. Erzähl. Das ist der Weg zu einem Ort, ich will es nicht verraten, wo wir gleich hinfahren, Ja. wo ich wirklich den Motor ausgemacht habe und habe mir in Ruhe Autos angeguckt. Ach. In dieser Ampelphase sehr oft. Ja. Ja, und nochmal darauf zurückzukommen. Viele sprechen mich dann drauf an und sagen, Mensch, JP hat schon wieder so ein Video hochgeladen und denen geht es wieder nicht so gut. Aber warum tut er sich noch mehr an? Da kommt noch ein Museum, da kommt noch das, Ach so, da kommt noch ein das, Need-to-do. da kommt das. Warum macht man das, wenn man jetzt schon extrem mit sich arbeiten muss? Und dann tut man sich noch mehr Stress gefühlt für viele Das, was ich Außenstehende an. dort tue, ist die Heilung. Okay. Das habe ich auch, das ist auch außer Frage so. Also das Beschäftigen und das Tun ist auf jeden Fall das, was mir auch gut tut. Und ich müsste, wenn ich das nicht tue, einen anderen Weg lernen, dass es mir dort besser geht. Okay. Kann ich bestimmt auch hinkriegen, auf Okay. jeden Fall. Aber das ist momentan ein System, was sehr, sehr gut funktioniert. Ich weiß, ich klinge sehr oft extrem überheblich. Aber die Dinge, die ich da so tue, sind für mich nichts. Okay.
Ich habe ganz andere Thematiken, die deutlich komplizierter sind. Okay. Und für mich ist es so, einen wirtschaftlichen Erfolg zu haben, liegt darin, das ist wirklich verrückt, ich sage das auch noch, aber kaum einer macht es, ist fair zu sein. Fair zu deinem Publikum, zu deinem Kunden, dem Produkt gegenüber. Wenn du das schaffst, dann geht es von alleine. Aber die meisten Menschen wollen Gewinn, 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 Gewinn. Okay. Dabei kämpfen sie, bauen sie neue Thematiken, Problematiken, gegen die sie kämpfen. Sei einfach fair und sei einfach gut und verzichte auf viel Gewinn. Menschen werden das auf kurz oder lang, werden sie das erkennen. Verstehe. Somit ist das System, was ich aufgebaut habe, so, ist natürlich wirtschaftlich sehr, sehr erfolgreich, aber einfach nur, weil viele Menschen es verstehen. Okay. Wenn du also anfängst, wirst du sagen, ich schaffe das nicht, ich gehe pleite, ich gehe pleite. Das Risiko ist riesengroß, das verstehe ich. Ich würde aber trotzdem daran bleiben, dass du den Preis wirklich unten hältst und dass das Produkt die höchste Qualität hat, weil du dort viele andere Problematiken wegtust. Verstehe. In diesem Gebäude hier rechts, Ja. da habe ich meine Ausbildung gemacht. Ach die erste so, Zeit. Und cool. hier war das Porsche-Zentrum Dortmund. Und Krass. das erste Mal habe ich einen Porsche gestartet Ja. auf dem Parkplatz neben dem Golf 7 hier. Ach so, geil. Hier war das, hier auf dem Parkplatz stand ich Ja. und habe mich reingesetzt und habe das Zündschloss rechts gesucht. Und es war ein 993, ich glaube, Nachtblau, ich hatte ein blauer 993 Coupé C2 Ja. Schalter Ja. und habe den Schlüssel gesucht und wollte irgendwie Ja. anmachen. Das ging nicht und so. Und Also da neben dem Golf 7. genau, und dann Krass. sprang das Auto an und dann ist die Scheibe Ja. so nah und dann bin ich hier ausgeparkt Ja. und dann Krass. bin ich hier rausgefahren. Das war dieser erste Weg und Porsche ist für mich immer noch Die Marke schlechthin, ne? außerordentlich wichtig. Schraubst du denn auch noch Oh selber? ja, momentan sehr viel. Tatsächlich. Ja. Und das Bist tut in der echt gut. Werkstatt und schraubst. Ja, ja. Voll. Krass. Ja, ist für viele krass. Und ich kann auch verstehen, dass es krass ist, natürlich. Ja. Weil ich müsste es auch auf gar keinen Fall tun. Ja. Aber ich sehe kein Problem, es zu tun. Wo siehst du dich denn? Ich weiß, das ist immer so eine blöde Frage, aber ich glaube, einer wie du, wo siehst du dich in 10 Jahren? Ähnlich zu der jetzigen Zeit. Ich hoffe, mir geht es stabiler. Und ich hoffe, dass ich noch fitter bin als jetzt. Also wirklich noch fitter als jetzt. Weil daran arbeite ich wirklich stark. Ich Machst du Sport? 6-mal die Woche. Ah, schön. Schön. Und mache Bestimmte wirklich, Sportart oder ich mache Fitness? Kraftsport. Okay. Aber ich gehe auch jeden Tag bei minus 85 Grad in die Kältekammer. Ich Ach so. mache wirklich alles von Physio, also alles, damit ich benutze Geld wirklich momentan neben Ernährung und meinem Zuhause, was ich so habe, dafür, um mich so gut wie möglich zu manipulieren, um so jung und so kraftvoll wie möglich zu sein. Okay. Das sehe ich deutlich sinnvoller, als irgendwelche Luxusartikel zu kaufen, Verstehe. die für den Moment sind. Und vor allen Dingen, du kaufst diesen Luxusartikel und hast den dann so und der liegt dann da. Aber Ja. es ist viel geiler, viel wertvoller. Ja. Dein Körper? Ja. Ja klar, logisch. Ja, Ist doch nee, völlig nee, normal. das ist Ja, ich weiß, macht aber kaum einer. ich weiß, aber da Macht bin ich wirklich kaum einer. absolut, da bin ich absolut auf deiner Seite, definitiv. Aber das ist auch in dem Bereich Automobil und dann noch dieses, ich will jetzt keine, okay, ich nenne es einfach Gucci, Louis Vuitton und so weiter, ist halt sehr nah. Ne? Gibt natürlich auch diese Leute. Bin aber etwas distanzierter dazu, weil wenn ich ein luxuriöses Auto habe oder mag, dann kann es etwas sehr gut. Und das ist nicht Luxus sein, sondern es kann etwas technisch sehr gut. Hey, aus Zufall spricht es auch Luxusleute an, Okay. aber ich besitze kein Produkt. Mein G800, den habe ich nicht, weil es ein G800 ist, Okay. sondern ich schätze die Lasur, Carbon, Motor, Abgasanlage, Body, Design, Lederverarbeitung. Das ist das, was ich will. Okay, verstehe. Aber es gibt das gleiche Produkt, spricht ein Kunden an, der sagt, Preisschild, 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 Name, Luxus. Ich drin, Leute sehen mich. Ja, stimmt. Und da sind zwei unterschiedliche Leute im selben Produkt. Okay, okay. Aber ich glaube, die Leute verstehen, dass ich das nicht deswegen habe. Du hast ja danach irgendwann angefangen, eine Comedy-Show oder eine Show zu beginnen, Ja. ne? Wie kamst du denn dazu? Das war so typischer Wahnsinn von mir, Ja. weil ich denke immer, es gibt nichts, was ich nicht kann. Okay, okay, Manche Sachen kann man besser, manche kann man schlechter. okay. Aber wenn ich jemanden sehe,
der was kann, der hat 2 Beine, 2 Arme, Ja, dann sehe ich kaum ein Limit, warum ich das nicht kann. okay. Und ich bin ein riesen Fan davon und habe mir gedacht, das will ich mal probieren. Zweiter Punkt war das war so eine Phase, wo Automobil-YouTube gerade wirklich sehr stark durchzog Ja. und jeden Tag neue YouTuber dazugekommen sind, die einfach exakt kopiert haben, was ich gemacht habe. Okay. Hat dich das genervt? Unfassbar. Glaube ich dir. Weil am Anfang bist du ausgelacht für das, dann macht's jeder nach Ja. und dann denke ich mir, use your fucking brain, man. Ja, ja, ja. Und versuch irgendwie dich besonders zu machen. Nein, es waren einfach exakte Wortlaute, Bild. Okay. Einfach, wir machen es genau so nach. Ja, ja. Und da habe ich mir dann gedacht, wisst ihr was? Okay, ich zeige euch, was ich kann, was ihr nicht könnt. Ach so, okay. Alles klar. Und dann hast du damit gestartet. Genau. Und das war eine Tour, ne? Wie viele Shows waren es insgesamt? Circa? Weiß nicht, eine Menge. Aber es waren wirklich nur die großen Hallen. Ne? Also Okay. Mercedes-Benz Arena, Westfalenhalle, Dortmund zweimal, von Hannover, Nürnberg, München, Olympia Halle, alles war dabei. Geil, geil. Und hast du danach eine Bestätigung gehabt, die Nein, du haben wolltest? Das war ganz falsch, Okay, weil das waren zu viele Menschen zu nah an mir dran okay. und das hat mich psychisch in ein tiefes Loch gerissen. Oh, okay. Aber wenn du sowas startest mit der Größe, kannst du nicht sagen, ey, war doof, mach ich nicht. Ich zieh alles durch, egal wie schlimm es ist. Wenn ich es gestartet habe, ziehe ich es durch. Okay. Und dann kam irgendwann mal dein Buch. Ja, das war Genau. krass. Das war echt, also ich muss sagen, es war ja sofort ausverkauft oder es war ziemlich schnell ausverkauft. Ja. Auf alles hast du genauestens Habe ich geachtet. gedacht, aber jetzt merke ich, es ist immer so, ein Detail, genau zuhören, hat immer noch mal Details. Okay. Und ich habe das gemacht und habe auch gedacht, okay, das habe ich jetzt so niedergeschrieben, aber jetzt habe ich doch, ich habe das Bedürfnis nicht gerade sehr doll, aber das sind viele Dinge, die habe ich beschrieben quasi als Bus. Jetzt Okay. wie vor uns der Bus. Ja, ja. Aber der Bus hat ja auch wieder eine Rückleuchte und dies und das. Und das sind so viele tiefere Schichten, die man hätte noch beleuchten können. Aber Und hast du irgendwann mal noch ein Buch geplant? ja. Oder geplant oder würdest du noch ein Ich Buch würde schreiben? gerne noch 2 eigentlich machen, Okay. wo ich auch in mir weiß, in welche Richtung sie gehen würden. Okay. Dafür brauche ich aber noch ein bisschen mehr Selbstbewusstsein, Okay. um das dann auch zu machen. Weil das eine wäre so ein ganz klischeeiges, dummes Ding, Ja. was halt leider vom Ruf her komplett kaputt ist so. Ja. Weil ich glaube, dass ich eine ganz gute Einstellung habe, wenn ein junger Mann oder eine junge Frau sich selbstständig machen will, Ja. wie man das angeht. Okay. Und wie man sich sieht und wie man auch Wertigkeit sieht und wie man das ganze Thema sieht. Und da denke ich, das ist ja ganz natürlich, aber da sind echt viele draußen, die haben echt keinen blassen Schimmer. Ja. Ja. Und das wäre einmal dieser Bereich. Und das zweite Bereich wäre... Um dein Wissen zu teilen, nicht deine Absolut. Ne? Das ist, mein das ist ganzes ja, Leben genau. geht darum, Wissen zu teilen. Genau. Das ist das Wichtigste genau. für mich. Was kann denn noch kommen? Du bist ja oft in L.A. Willst du da mal leben oder was ist dein Ziel? Ja, klar, also auf lange Sicht auf jeden Fall werde ich dort auch leben, also auch wohnen. Aber immer wenn ich das sage, sehe ich in den Kommentaren Leute immer ganz nervös werden, manche auch ganz böse. Seht ihr, er verarscht euch nur, er bereitet sich nur darauf vor, dass er dann irgendwann abhaut und solche Kommentare denke ich mir auch jetzt mal. So ein Quatsch. Liest du dir die Kommentare richtig durch? Hängt von meiner Kraft ab, von meiner Stimmung ab. Okay. Weil ich habe das Glück, dass ich wirklich ein tolles Publikum habe, wo es dieses Böse eigentlich nicht mehr gibt. Okay. Muss ich wirklich sagen. Okay. Okay. Aber auch ein Kampf und auch Arbeit, Glaub um ich. das auszusortieren und auszusieben quasi. Weil diese Art von Charakter ist, und das kann man dann immer unter dem Mantel, ja, bist du nicht kritikfähig? Ja. Oder man kann es unter dem Mantel, ja, ist meine Meinung, Ja, okay. immer tun. Aber nein, man kann auch einfach ein Arschloch sein. Okay. Das geht auch. Ne, weil das Traurige ist, dass ich diese Leute nie nie live vor mir habe. Wenn ich es mal ganz selten habe, und ich glaube, ich bin verbal nicht der Allerschwächste, Ja. dann genieße ich es, den einen reinzubraten, dass der quasi noch 3 Wochen was davon hat. Okay. Ne? Glaube ich dir. Und das mache ich höflich. Ja, okay. Ich bin nie plump oder so. Ja. Aber ich lasse ihn spüren, was für eine Kraft Worte wirklich haben. Okay. Ja.
Ja, das ist krass. Bist du in L.A., fühlst du dich freier? Aber 100%. Da kannst du ja einfach so durch die Straßen gehen. Ich bin frei. Ja, es ist auch, also zweimal am Tag fragen mich auch dort welche nach einem Bild. Krass. In L.A. sogar? Ja, oder die Amis fragen nicht unbedingt nach Bildern. Ja. Die Amis zollen Respekt auf, auch manchmal auf Distanz oder eine Ampel oder was weiß ich was. Oder du bist dieser Typ aus Dortmund. Ja. Und ein Typ in L.A. Ja. You're the car guy, right? Ah, okay. I saw a few of your videos. I don't understand shit. Ja. But I like your smile. und das macht mich natürlich auch super happy, Ja, ja. dass das so weit geht. Ja, cool. So, bevor wir zu Ende kommen, JP, habe ich was vorbereitet für dich. Oh, oh. Ich habe mich ein bisschen natürlich erkundigt. Und ich weiß ja, dass wenn du was machst, ist es nahezu perfekt. Okay? Und ich weiß, dass du dir viele Filme dir öfter angeschaut hast. Ja. Und diverse Sachen auch meinst, dass du alles weißt. Dein Tonmann weiß das. Also der weiß es nicht ganz genau, aber sein Kameramann, der dazugehört, kommst du über die? Kommst du über die? Meine Quelle darf ich nicht verraten. Ich weiß schon, Ne? wer die Quelle ist. So, ich habe hier ein paar Fragen für dich. Also ein paar Fast Sätze. and Furious. Und warte doch mal, Mann, warte doch mal. Also bitte, damit wir das später für euch einblenden können, einmal die Frage richtig, also einmal den Satz, diesen Slogan einmal lesen und dann einmal auf Weiter drücken. Okay. Okay? Alles klar, warte, bis ich losgefahren bin, Okay. dann kannst du starten. Also es sind 5 und ich bin echt gespannt. So, Ja. erste. Ich habe keine Freunde, ich habe Familie. Das müsste Fast and Furious sein? Ja, welche Folge? Ich glaube 7. Ja, guck. Ich habe keine Freunde. Ich habe Familie. Habe ich sogar ganz gut betont vom Ton, ne? Geil. 7, ne? 7 ist richtig, So, genau. okay. Also erste ist richtig. Zweite. Ich spüre die Gier nach Tempo in mir. Das ist Top Gun, Teil 1. I feel the need for speed. Das ist auf dem Rollfeld, wo Goose und Maverick zum Flugzeug hingehen. Genau, mach weiter. Einmal rauf. So, weiter geht's. Nicht versuchen, tu es oder tu es nicht. Es gibt keinen Versuch. So. Ja, das ist easy. Das ist easy. Das ist easy. Ja, klar. Wenn du das gleich, wenn du Dann das weiß gleich ich's, ne? siehst. Ja, 100%. 100%. Weiß ich aber jetzt so nicht. Weißt du noch nicht? Soll ich tippen? Nein, noch nicht. Überleg doch noch mal. Ich versuche, tu es oder tu es nicht. Warte mal, ich muss anhalten, weil ich hier Es meinen gibt Navi... keinen Versuch. Genau. Es gibt keinen Versuch. Ja, ich weiß- Weltbekannt. Weltbekannt. Ja, das glaube ich. Also selbst ich weiß es. Ehrlich? Ja! Nee, habe ich gerade nicht. Überleg noch einmal. Lies auch noch einmal in Ruhe durch. Nicht versuchen. Tu es nicht. Es gibt keinen Versuch. Also, JP so grübeln sehen, jetzt seid ihr dabei. Ich habe es gehört, aber ich kann es gerade nicht. Ich finde den Ja. Film nicht mehr im Kopf. Es ist nicht einfach. Es ist nicht einfach. Du hast gerade, das wäre einfach. Naja, es ist die schwierigste Frage. Wir machen es immer ein bisschen schwieriger. Es wird jetzt ein bisschen schwieriger immer. Okay. Ich drück drauf, ja? Drück drauf. Also gut, ich werde es versuchen. Aber ich gucke nur auf Englisch. Weiß ich. Ach so, okay, alles klar. Star Wars. Oder tu es nicht. Ja, scheiße. Es gibt Ja. keinen Versuch. Das kommt von Philipp, ne? Philipp Metz. Würde ich jetzt tippen. Geld kommt und geht. Das wissen wir. Boah, das war in 1000 Filmen. Ja, das stimmt. Das stimmt. Ich habe gehört, du machst so auf Dreh, machst du so manchmal Ja, so richtig Spaß so und dann forderst du so deine Kameraleute und so weiter auf. Ich so wusste, dass es von ihm kommt. Ja, Grüße gehen raus. Philipp, ich liebe dich dafür. Mach weiter, komm, mach weiter. Nee, hätte ich nicht gewusst. Hättest du nicht gewusst? Bei Fast and the Furious? Guckst du viele Filme auf Englisch? Alles. Ach so, okay, alles klar. Das hätte ich nicht gewusst. Okay. Nur bei dem ersten Mal Fast and Furious Ja. ist es halt so family.
Das Ja. ist so, das Ja, ist ja, so, ja. Ja, das ja, ist ja. auf Deutsch scheiße und das ist genau auf Englisch scheiße. Ja, Weil ja. er das so überspitzt, übertrieben sagt. Und ich habe ein paar Freunde in Amerika, in LA, die machen sich darüber auch immer lustig. Die sagen einfach random, mitten im Satz, sagen die einfach Family. Und, so, okay. und daher kommt das. So, jetzt hier der letzte. So, jetzt. Du und leidet an derselben Krankheit. Ignoranz heißt sie. Vermutlich wird sie euch beide umbringen. Oh Mann! Soll ich dir einen Tipp geben? Ja. Rhodey. Also dieses Sternchen steht für Rhodey. Der größte Rivale. Ja, das ist auch Top Gun. Nein. Ist der gleiche Schauspieler, ist aber nicht Top Gun. Ach klar, scheiße, ja, Days of Thunder ist das. Genau. Days of Thunder, ja. Und es war typisch so ein typisch Tom Cruise Ja, Zeug, genau. weißt Kannst weitermachen? Ja, Mann, ja, Mann. Geiler ja, Film Mann, auch, ne? ja, Geiler Film. Geiler Echt Film. mega. Sag ich gleich was Das zu. ist echt so. Also der Grund, warum der Film sehr, sehr stark ist, Ja. ist einfach, weil er unfassbar geiles Color Grading hat. Okay. Ne? Also die Kamera, Stimmt. die Art des Stimmt. Films Stimmt. und dieser Vibe, diese Lichtstimmung, die dort ist, die ist ja in der Realität nicht so krass, wie sie da ist. Und dieser Film packt dich ja sofort in so eine Blase. Ja. Also ganz, Und zeitlos. ja, Du ganz kannst krass. dir den Film anschauen, wann du willst. Ich meine, guck mal, wie alt der Film ist. Du guckst dir den immer noch an und bleibst dran hängen. Ja, voll. Und sagst, Alter, wie geht's jetzt weiter, wenn du den nicht kennst? Auch diese Heldenstimmung. Wir haben diese Helden nicht mehr. Heute ist ein Held so übertrieben. Ne? Ich liebe Dwayne The Rock total. Aber das ist das Bild, wie ein Held heute ist. Ja. Früher bei Tom Cruise war ein Held einfach echt ich weiß nicht beschreiben soll. Das war eine andere Klasse Helden. Absolut, ja, klar. Und klar. die haben wir nicht mehr. Ja, absolut. Ne? absolut. Selbst Tom Cruise ist nicht mehr, also Nein. obwohl Top Gun 2 echt sehr gut ist. Es wird nicht mehr zugelassen. Nee, diese plumpen Sätze, dieses, Ja, ich weiß. weißt du, so eine Szene wie da, Ja. das gibt's einfach nicht. Nein, das Und, stimmt. Das ich stimmt. liebe das so. Ich Das mach jetzt stimmt. eben einen Ja, wir machen Report, kurz ne? Pause, ich warte auf dich. Ich habe jetzt noch mal so ganz kurze Fragen. Die kannst du auch ganz schnell beantworten, wenn du möchtest. Ja, du machst das sehr gut. Dankeschön, vielen Dank. Das freut mich zu hören. Nee, Von wirklich. deinem- Also sehr, mega, sehr mega. angenehm. BMW oder Mercedes? BMW. Mustang oder Dodge? Musst du. Ferrari oder Lamborghini? Lamborghini. Nissan oder Toyota? Nissan. Zuerst Milch oder zuerst Cornflakes? Zuerst Cornflakes. Echt? Total. Krass. Wenn du abends alleine bist, Netflix oder YouTube? Netflix. Netflix. Okay, cool. That's it? That's it, ja. Vielen Dank für die offenen Worte. Vielen Dank. Sehr gerne. Hat mich echt gefreut, dass du auch mitmachst. Und was ich mega an dir schätze ist, ich will jetzt nicht rumschleimen oder sonstiges, obwohl du so erfolgreich bist, trotzdem einer geblieben bist, so du bist da. Verstehst du? Das ist echt besonders, finde ich. Es gibt viele, die weitaus nicht so erfolgreich sind wie du, aber inzwischen 10 Manager für irgendwas haben. Und das ist das, was ich an deiner Person so schätze. Und ich hoffe, dass wir da mehr zusammen noch machen. Wäre Und- auch Teil von diesem Buch, wo du das Ja. gerade so Okay. ansprichst. So. Weil das ist alles, also ich will nicht schnell ausholen, ja, aber es ist alles eine Frage von der Eigenwahrnehmung und wie doll man sich Gedanken gemacht, was nämlich kaum einer macht, wie werde ich wahrgenommen. Okay. Und okay. das ist heutzutage echt ein Riesenthema. Absolut. Auch bei Mitarbeitern, bei jungen Leuten. Sie machen sich keine Gedanken mehr, wenn ich das tue, wie nehmen mich Leute wahr? Das Ja. juckt viele Menschen nicht mehr. Ja, ich finde, das ist was ein Teil von Erfolg ist. Einfach so versuchen, so nah wie möglich an sich selber, also bei sich zu bleiben und nicht. Schwierigste Aufgabe des Lebens. Absolut. Das ist echt schwierig. Das ist Stehen Champions aber auch League. viele noch nicht mal die Frage. Absolut, ja klar. Die machen so. Ja, genau. Ich bin noch nah. Genau. So, und dann kommen wir mal. Highlight. Auf einmal lese ich. Ghetto hier. Jetzt lese ich dann auf einmal. JP macht bei Manta Manta 2 Ja, mit. Mann. Alter, wie krass ist das? Ja, Mann, das war echt cool. Das ist Wahnsinn. Ja, Mann, das war auch. Ja, das ist schon crazy. Also guck mal, du musst überlegen, ich fange hier in dieser Stadt an. Ich stand hier an der Bahnstation schon und so und bin Ja. dieser regular Dude. Ja. Bin immer schwarz gefahren, keine Kohle auf der Tasche.
Und das Leben geht weiter und du gibst dir Mühe. Ich habe zum Beispiel 82 Autos. Ja, Wahnsinn. Ne? Aber ich bin der Typ vor ein paar Jahren noch gewesen, der da stand. Ja. Und das wurde mir nicht geschenkt, weil ich irgendwo im Lotto gewonnen habe oder sowas, Ja. sondern wirklich, du machst weiter. Ja. Und dann stehst du da vor der Kamera bei einem Film, den du früher, Ja, wo du durchgedreht ich habe mir bist. den 300 Mal angeschaut. Ich auch. Das ist so, ja genau. Und dann bist du in diesem Film dabei. Geil. Und Das ist geil. ja, Mann. Und wie war es für dich jetzt? Du bist ja kein Schauspieler. Nee. Und dann warst du auf einmal an so einem Filmset. Also Ja, da ist ja so ein ja. Gripset. Entschuldigung, bei allem Respekt. Das ist ja Pillepalle. Nein. Fernseh und Film. Ich habe jetzt bei 3 Kinofilmen mitgemacht. Ja. Aber ich muss natürlich sagen, dass das Manta-Manta-Ding für mich ganz Ja. Ja. was anderes ist. Dass du als Mensch es geschafft hast, in dem Film du sein zu Ja, dürfen. das ist es ja. Genau. Das ist es ja. Wie lange hast du dann dafür gebraucht? Also wie lange Ein ging Tag. Ein Drehtag war Ein das? Drehtag. Aber Okay. das ist schon ein Drehtag. Ja, okay. Muss man schon Okay. Sehr geil. Also, dass Till Schweiger auch wieder auf die Idee kommt, das zu machen. Ich bin gespannt, wie das ankommt. Till Schweiger, das ist wirklich Wahnsinn, wenn du da stehst und du siehst ihn arbeiten. Okay. Ist jetzt ein plumper Satz, er ist einfach Till Schweiger. Okay. Das ist Wahnsinn. Wie er redet, wie er sich bewegt. Man kann sich nicht vorstellen, der Mann wäre nicht Schauspieler. Weil kein Mensch würde so sein und kein Schauspieler sein. Okay. Ne? Also okay. wie er sich bewegt, wie er redet, seine Betonung, Ja. seine Herangehensweise ist absolut einmalig. Also Okay. das ist einmalig und Ist er auf dich zugekommen oder wie war das? ja, ich bin mit ihm echt dicke. Ach so, okay. WhatsApp und wir Okay. schreiben Okay. und lustig und machen und tun. Schon lange oder erst danach? Vorher auch. Vorher Nein, schon, vorher okay. auch. Mhm. Und er ist sehr nah und er ist sehr menschlich und Okay. er will das Feedback, er will reden, Okay. er will keine Scheu, Mhm. sehr respektvoll. Aber wenn er dreht, kann er sehr, sehr hart sein Okay. und Also sehr Schnaps ist direkt. Schnaps, Freundschaft er ist will, Freundschaft. er will was, er will das. Okay. Mhm. Mhm. Du machst das jetzt, Okay. so wie ich das will. Okay. Okay, geil. Was steht heute noch an? Rahmenbesprechung für unser Golf 3 Projekt, Okay. Auslegung der Koppelpunkte. Mhm. Dann Tesla Plate drehen wir Okay. und Dodge Hellcat. Dann müssen wir noch mal auf den Prüfstand mit dem GR86 und dann der Rest des Tages wäre dann das, was ich noch schaffe. Okay. Aber dazwischen ist halt immer das alltägliche was Entscheiden reden wir der dann von? Wie Firma. viel Uhr? Wie viel Uhr ist dann Feierabend, so circa? Oder hast du einen genauen Zeitpunkt, wo du sagst, das ist... Es gibt Sachen, die übertragen sich nach meinen. Also ich mache jeden Tag, wie gesagt, Sport und der Sport muss stattfinden zwischen 18 und 19 Uhr muss es beginnen. Ich mache genau, das klingt aber doof, ich mache genau 56 Minuten, 1 Stunde 6 mache ich Sport. Okay. Länger mache ich keinen Sport. Okay. Und dann esse ich was und dann gibt es Aufgaben, die ich danach noch zu Hause mache. Und im Fitnessstudio, da fühlst du dich wohl? Ich habe ein eigenes Fitnessstudio. Okay. Okay. Wo ich auch trainiere. Aber ich gehe ja auch ins Fitnessstudio. Alleine immer schwierig, weil die Menschen das nicht wirklich respektieren. Und ich bin Genau. schon einer mit Käppi im Gesicht und Kopfhörer auf nach dem Motto, Digga, Ja. ne? Ja. Ja, weil manche Übungen kann ich zu Hause nicht so gut machen. Mhm. Mhm. Ja, aber ich gebe mir Mühe. Bist du einsam? Sehr. Aber das ist nicht geklärt, wenn dir jemand sagt, hey, ich komme vorbei, dann bist du nicht einsam. Das ist nicht der Punkt. Ja. Das ist gar nicht der Punkt. Es wird auch überhaupt nicht helfen. Sondern das ist aber auch wieder mit meiner Thematik zusammen. Das ist mein Los. Das einzige Problem, was ich habe, ist, dass ich leider es weiß. Dieses Asperger-Thema, was ich nicht glauben wollte, aber es ist halt wirklich auch noch sehr, sehr ausgeprägt. Und ich dachte, jeder Mensch sieht das Leben so, wie ich es sehe, also du, alle. Aber das ist überhaupt nicht der Fall. Und das Einzige, was wirklich bei mir doof ist, dass mein Intellekt mir erlaubt, es von außen sogar zu betrachten. Und dann kommt es in Frage stellen. Und dann merkst du erst die Problematik, die Einsamkeit, die Traurigkeit. Viele haben dieselbe Thematik wie ich in der fucking Verein. Und das ist das einzige Thema. Aber ja, ich bin super einsam. Aber das ist eine Sache, mit der ich mich echt sehr gut arrangiere mittlerweile. Okay.
indem ich solche Momente wie sowas hier auch wirklich intensiv wahrnehme und Autofahren zum Beispiel. Nur wenn ich jetzt irgendwo auf dem Dreh bin und dann sagen die, ja, hier, du kannst querfahren, kannst machen zu, wir wollen ganz geile Aufnahmen. Ja. Dann gehe ich in den Moment und genieße es. Ich seh die ganze Zeit, du erzählst zwar, es ist auch sehr ernst und sehr emotional, aber trotzdem guckst du dir trotzdem hier die Nähte so ein bisschen an. Du bist da, du sprichst mit mir, du beantwortest die Fragen. Ne? Ich arbeite, während wir reden. Genau das ist es, das fällt mir auf. In der Firma oder so. Also ich habe das Glück, dass ich halt so 2, 3 Dinge, 4 Dinge gleichzeitig machen kann. Dabei wurde mir aber auch in diesen Kliniken, da wo ich so bin, das ist nicht gleichzeitig, das kann das hier nicht wirklich, sondern es ist die Antaktgeschwindigkeit. Okay. Das heißt, während ich was tue, kann ich halt ganz schnell quasi die Disketten wechseln, so wie so eine Maschine. Verstehe. Und das mache ich auch nicht unhöflich oder so, aber ich bin kontinuierlich noch mit 2, 3 anderen Dingen beschäftigt. Aber das ist einfach so, wie es ist. Ja gut, wenn du damit so gut umgehen kannst, wenn du damit gelernt das hast. Wichtigste für mich ist, dass der andere es nicht merkt. Okay. dass er sich nicht doof fühlt dabei. Nein. Ich finde das ja faszinierend, dass du trotzdem immer noch einen Blick darauf hast und guckst. Und am liebsten würdest du jetzt mit mir eine Stunde über das Auto sprechen und sagen, hier, guck mal Carbon und guck dir das mal an. Sofort Panerai ist dir sofort aufgefallen, war mir auch, was sofort so ins Auge gefallen ist. Das sind so kleine Details, die extrem wichtig sind. Ja, da können wir jetzt stundenlang drüber reden. Also das Ding ist, dabei klinge ich immer so überheblich, jetzt will er sich so besonders machen. Wenn ich mich in das Auto reinsetze, dann mein Hirn weiß genau, wie es original ist. Und ich brauche, um sowas zu sehen, wenn ich mich reinsetze, keine halbe Sekunde. Okay. Und dann ich schiebe das Originalbild drüber und sehe sofort, this is not normal. Ah, okay. Und das mache ich nicht, weil ich cool sein will, extra sind, sondern das ist wie so ein Lane Assist. So. Ja, also, der sagt einfach. Ja, ist auch okay. Ist doch total legitim. Achso, du meintest von dieser Seite am besten kommen, ne? Wir kamen ja von der anderen Seite. Von da hier kommen, dann klauen sie das Auto wahrscheinlich. Nee, von oben. Obwohl, nee, mit dem Auto denken sie, du bist ja der Autosklaus. Ja, genau. Nein, wir sind jetzt aus einer Gegend rausgekommen, wo halt. Ja, okay. Ja gut, gibt's überall. Ja, auf jeden gibt's Fall. In Hamburg, wir gibt's sind in in Dortmund Berlin. schon echt ganz gut dabei. Ja, das stimmt. Aber du bist ja immer noch Dortmund treu geblieben, obwohl du könntest ja jetzt locker nach Düsseldorf ziehen. Oder nach, keine Ahnung. Weißt du, machen ja viele. Ich sag nur ganz kurz, Schalke-Spieler, die in Düsseldorf wohnen. Attraktiv, aber ich finde Düsseldorf auch sehr schlimm. Ne, also die Leute technisch ist das da für mich schwer verdaulich. Okay. So, das war mein Podcast mit JP. Vielen Dank, dass du dabei warst. Ciao. Tschüss. Vielen Dank, dass du dabei warst. Bis nächste Woche bei Podcast bei Hami TaylorMade.